Hallo Freunde des Lichts. Ich habe jetzt hier vor, auf dem Bau eine Grundlage für einen Kachelofen zu erstellen. Das muss vorm Estrich muss das stattfinden. So ein Kachelofen ist zu schwer, den kann man nicht auf den Estrich draufstellen, das würde brechen. Weil da kommt eine Fußbodenheizung rein im ganzen Raum und dann die Styropormatten drunter. Das Gewicht vom Kachelofen wird dazu führen, dass der Estrich bricht und vielleicht sogar die Heizschlangen der Fußbodenheizung beschädigt, quetscht oder sonst irgendwas. Aus dem Grund muss hier diese Fläche, ich zeige es euch gleich, ausgespart werden und da mache ich jetzt eine kleine Bodenplatte. Auf die Bodenplatte mache ich jetzt nochmal eine kleine Bodenplatte für diesen Kachelofen und dazu brauche ich ein bisschen Material. Schauen wir uns an. Hier habe ich jetzt schon mal so ein bisschen das Grobe hingestellt, wie es sein soll. Das ist noch nicht fixiert, gar nichts. Hier soll es hin, hier vor die Säule. Hier oben ist auch schon das Loch für den Kaminauslass drin. Und die Bodenplatte, diese Bodenplatte soll 16 cm hoch werden. Der Bodenaufbau hier insgesamt ist 18 cm mit Fußbodenheizung, mit Isolation etc. Also mache ich diese Fläche, diese Ofenbodenplatte auf 16 cm, weil dann kommen noch Fliesen drauf, ein bisschen Kleber, das sind normalerweise 1,5 cm etwa, aber den halben Zentimeter kann man noch mal ein bisschen aufbauen mit Kleber und so, um das alles auszugleichen, weil ob diese Bodenplatte hier ganz genau 18 cm Oberkante Fliese ist, das weiß man nicht so genau, da hat man noch einen halben Zentimeter, hat man dann hier noch Variationsspielraum. Dazu habe ich ein paar Säcke Fertigbeton beigeholt. Ich habe hier vom Bau noch ein paar Eisen, die übrig sind. Auch hier so ein paar Eisen, die werde ich noch ein bisschen zurecht machen müssen. Hier kommen in die untere Bodenplatte kommen hier ein paar Löcher und da mache ich ein paar kurze Eisen von diesen Teilen hier, ein paar kurze Eisen rein, damit das Ganze in sich hält und außenrum muss halt richtig gut abgeschaltet werden. Aber das zeige ich euch jetzt gleich. Die ragen alle maximal 13 cm hoch, das passt. Jetzt muss ich erstmal die Schalung vermessen. Zum einen, dass sie im rechten Winkel zur Mauer hinten entlang ist. Hier rechter Winkel, dass hier der Abstand gleich ist, hier hinten, genau gleich wie hier vorne. Dann muss ich Diagonalmessungen machen. Hier diagonal, dass es passt. Und das mache ich. Also sieht man es auf dem Bild, hat mal so. Hier diagonal, ja, hier sieht man es ja so. Und von der Ecke zu der Ecke rüber auch diagonal, dass die Messungen stimmen. Und wenn das so passt, dann muss ich die Schalung außen fixieren. Also erstmal schraube ich die jetzt hier vorne an, dass hier die Köpfe fixiert sind von der Schalung mit dem gleichen Abstand wie hier. Und wenn das alles diagonal auch passt, dann werde ich außen jeweils so eine kleine Stange, wie jetzt hier in der Mitte, auch nochmal anbohren, dass die Schalung vom Beton, vom Druck nicht nach außen weggehen kann. Das ist alles, mehr ist es nicht. Akkuschrauber hoffnungslos überlastet, also muss was anderes her. Also ohne Schlag. Geht auch.
perfekt. Absolut perfekt. So muss es sein. Wenn keine Diagonalmessung stattfindet, hier und hier, dann besteht die Gefahr, dass das ganze Ding verschoben ist, also dass mehr ein Trapez rauskommt als eine rechteckige Bodenplatte. Jetzt markiere ich genau die Begrenzung, wo die Schalung steht, um die Löcher für die Halter zu bohren. Ich habe jetzt an allen 3 Seiten jeweils einen Anker reingebaut. Hier an der Seite einen. Hier ist keiner notwendig, weil die Tafeln, diese Dielenbretter sind hier an der Stirnseite jeweils gut verschraubt. Dann habe ich hier einen Anker rein, damit es nicht nach vorne wegschiebt. Und ich habe hier einen Anker rein, damit es auch nicht hier nach außen drückt. Das reicht. Jetzt noch die Ausrichtung an den Bodenstrichen kontrollieren. So ist gut, hier ist gut. Jawohl. Passt alles. Wunderbar. Jetzt habe ich noch ein kleines Problem, und zwar gibt es hier, Hier, zum Beispiel hier noch ein Loch. Das lasse ich nochmal alles los. Dann haben wir hier zwar nur ganz dünn eine Öffnung, hier ist auch nur ganz dünn, aber hier unten am Boden ist doch schon ein bisschen ein Spalt. Und das will ich natürlich nicht haben. Da gehe ich ganz einfach hin und mache ein bisschen. Ja, ich könnte jetzt auch das noch besser ausarbeiten. Hier am Boden ist zum Beispiel dieser kleine Spalt, weil hier Elektroleitungen noch drunter sind. Und das Dielenbrett steht hier etwas so auf. Ich könnte das Brett jetzt hier ein bisschen ausarbeiten. Hier mache ich aber nicht. Ich mache einfach ein bisschen Schaum rein. Und damit hält auch das Brett nachher ein bisschen stabiler. Ich habe jetzt mal ein paar Strahler aufgestellt, weil es ist halt jetzt Winter immer noch. Wir haben 12. Januar und naja, da wird es früh dunkel. Heißt aber nicht, dass man aufhören muss zu arbeiten. Bei so einer Schaumpistole gibt natürlich auch die Dosen, die hier oben drauf eine Düse haben und einen Schlauch. Aber die sind sehr unvorteilhaft. Bei einer Schaumpistole kann man wirklich ganz fein dosiert einstellen, wie man den Strahl haben möchte. Ob man ganz, ganz wenig haben möchte, ob man viel und schnell Volumen haben möchte. Aber eins ist hierbei wichtig, die Dose, diese Pistole, wenn man es gebraucht hat, immer komplett zudrehen. Oder aber mit einem ganz speziellen Reinigungsmittel, was man hier aufstecken kann, durchreinigen. Und das, was hier vorne jetzt so weich noch dran ist, das wird auch fest. Das kann man dann mit dem scharfen Gegenstand, mit dem Messer, Tapeziermesser, Pfeiler oder sonst irgendwas abnehmen von der Düse. Und es funktioniert dauerhaft. Hier darf nur keine Luft drin sein im ganzen System. Sonst verkleistert das ganze Ding und dann kann man die Pistole wegschmeißen, wäre schade drum. Das sind auch wieder 50 €. Jetzt habe ich mal fixiert. Ich werde noch ein Brettchen oben an der Wand entlang festmachen, damit hier auch die Ausrichtung stimmt. Und dann muss ich die Höhe noch nivellieren, wie hoch der Beton sein soll. Und da gehen wir jetzt dazu über. Der Schaum, der hier innen überquillt, den schneide ich mit dem Tapeziermesser ab, sobald es ein bisschen angetrocknet ist. Heute Abend werde ich jetzt noch ein bisschen markieren. Dazu brauche ich ein paar Nägel und markiere jetzt damit ringsum die Höhe, wie hoch die Bodenplatte nachher sein soll.
ein nicht ganz unwichtiger Punkt, nämlich die Schalltrennung. Man kann zum Beispiel so ein bisschen Styropor dazu verwenden. Ich habe jetzt hier gerade eine Styroporplatte zur Hand. Man kann auch diese Randstreifen nehmen, die blauen vom Blau oder grün, je nachdem. Wenn man Estrich verlegt, gibt es ja auch diese Dämmstreifen zur Wand hin. Ich nehme jetzt halt einfach dieses 1 cm dicke Styropor, tut sie auch. Ein bisschen höher als 16 cm, aber höher wie 20 oder maximal 20. Mehr geht nicht, weil meine Dielen sind 20 cm, also mache ich hier 18. Muss natürlich noch unten ein bisschen angefüllt werden. Klebe ich etwas an mit Bauschaum, minimal, und dann passt das. Nur ganz wenig, das reicht schon. Und mehr ist heute Abend nicht notwendig. Das darf jetzt alles ein bisschen trocknen. Gut, ich könnte jetzt noch die Eisen ein bisschen vorbereiten, aber es ist Samstagabend. Meine Frau wartet. Ich habe keine Lust. Ich mache morgen früh weiter oder morgen Mittag, je nachdem wie ich Lust habe. Und schneide dann ein bisschen den überquellenden Schaum bei, schneide ein bisschen Eisen rein, betoniere ein bisschen, aber er dürfte bei sein. So, neuer Tag, neues Glück, ran an die Arbeit. Dieses Eisen hat, wer hätte es gedacht, zufällig die richtigen Dimensionen. Glück muss der Mensch haben. Ja, passt aber wie die Faust aufs Auge. Zur Verstärkung lege ich noch ein bisschen Eisen rein. Ist nicht mehr notwendig, aber ich habe so viel für den Zweck da. Und schaden kann es nicht. Um eine bessere Haltbarkeit zu gewährleisten, werden normalerweise die einzelnen Eisenstücke miteinander verbunden mit Drähten, eine höhere Stabilität und so weiter. Ist aber hier überhaupt nicht erforderlich. Deswegen lege ich sie einfach lose drauf. Der Beton macht den Rest. Die Düse der Pistole mache ich gleich wieder parat, weil es ist nichts Ärgerlicheres, als wenn man was arbeiten möchte. Man muss erstmal eine halbe Stunde lang alles vorher sauber machen, wenn man zu faul war, es vorher sauber zu machen. So, und schon wieder einsatzbereit. Ein übermotivierter Mitarbeiter wollte mir den Betonmischer herrichten, parat machen und hat dabei die Abdeckung abgerissen. Und das lassen wir natürlich nicht so stehen.
Lüfterrad muss geschützt sein, ist klar. Also diese Abdeckung muss sein. Aber ich habe jetzt keine großartige Zeit für was Größeres zu basteln aus dem Grund. Jetzt einfach nur repariert. Schnell repariert. Wozu gibt es Gewebekleber? Das ist natürlich die Frage, ob das jetzt bei den kalten Temperaturen auch hält. Aber ich denke, für die Zeit, wo ich den Mischer brauche, wird es auf jeden Fall halten. So, notdürftig geflickt. Müsste gehen. Hier noch einer. Jetzt müsste aber auch schon gut sein. Ja, Test, machen wir Strom. Läuft. Normalerweise macht man ja den Beton selber an, Kies etc., Zement dazu, richtige Mischung. Aber für so kleine Sachen macht es keinen Sinn, einen Haufen Kies und jede Menge Zementsäcke hinzulegen. Da kann man sich Trockenbeton holen. Die werden so in der Regel in 25 Kilo Säcken abgepackt. Das ist noch richtig schön zum Tragen, das ist noch richtig angenehm. Da ist alles drin, außer Wasser. Dann fangen wir mal an mit Mischen. Zuerst kommt immer ein bisschen Wasser rein. Jetzt machen wir noch die andere Seite. So, jetzt ist die kleine Bodenplatte fertig. Durch die kleinen Nägel konnte ich richtig schön mit dem Kantholz, also hier schön flach abziehen, habe genau gespürt, wo die Nägelchen sind, wie hoch das Niveau sein muss. Die Bodenplatte bleibt jetzt 2 Tage liegen, dann wird sie ausgeschalt und dann kann sie schon benutzt werden. So einfach geht's. Würde mich freuen, wenn es euch gefallen hat. Wir sehen uns.